Heute nähen wir zusammen den Trachtenrock Susal. Das Schnittmuster und die Nähanleitung findest du in meinem Shop, den ich dir unten in der Infobox verlinke. Starten wir los. Make-a-Maut Sewing. Nähen mit der Maus. Der Trachtenrock Susal kann ganz leger mit T-Shirt im Alltag getragen werden oder mit Trachtenmieder oder Bluse zum Beispiel auf dem Volksfest. Der Faltenrock mit Kellerfalte hat einen breiten Formbund und eine Saumblende. Die Rocklänge beträgt ca. 50 cm und reicht somit kurz bis vors Knie. Damit du die Größe leicht verändern kannst, falls du mal zu- oder abnimmst, ist der nahtverdeckte Reißverschluss auf der Rückseite. So kommst du leicht an die Seiten zum Ändern. Zusätzlich kannst du eine optionale Zierknopfleiste anbringen. Ich habe hier schon mal alle Teile zugeschnitten. Den vorderen Formbund A benötigst du zweimal, einmal aus Außenstoff mit Vlies verstärkt und einmal aus Innenstoff. Füge oben und unten 1 cm Nahtzugabe hinzu, an der Seite 2 cm. Der hintere Formbund B wird viermal zugeschnitten. Auch hier werden die Teile für den Außenstoff verstärkt. Füge oben, unten und in der Mitte 1 cm Nahtzugabe hinzu und an den Seiten 2 cm. Versäubere alle Formbünde mit der Overlock, dem Overlock-Stich deiner Nähmaschine oder einem Zickzackstich. Das angegebene Vlies ist nur eine Empfehlung und kann nach Stoffart variieren. Am besten nimmst du dir ein Reststück, wo du verschiedene Vliese aufbügelst. So siehst du, wie sich diese auf den Stoff verhält und wählst das passendste. Übrigens kannst du auch den Innenstoff aus einem anderen Stoff machen, um zum Beispiel Reste zu verwerten oder einfach, weil es dir gefällt. Die vordere Saumblende E wird einmal zugeschnitten. Füge hier 1 cm Nahtzugabe oben und unten hinzu und 2 cm an den Seiten. Versäubere auch hier einmal außen herum. Die hintere Saumblende F wird zweimal zugeschnitten, mit 1 cm Nahtzugabe oben, unten und in der Mitte und 2 cm an der Seite. Versäubere die Teile einmal außen herum. Die vordere Rockmitte C schneide ich mir mit der ausgewählten Größe im Bruch zu. An der Seite kommen jeweils 2 cm Nahtzugabe hinzu. Oben und unten 1 cm. Dann zeichne ich mir die Markierungen entweder mit Schneiderkreide an oder markiere mir diese mit Nadeln. Das mache ich jetzt erstmal mit allen Markierungen. Markiere auch die Mitte. Auch hier werden alle Seiten außen herum versäubert. Die hintere Rockmitte D wird zweimal zugeschnitten. Füge auch hier 1 cm Nahtzugabe oben, unten und in der Mitte hinzu und an der Seite 2 cm. Markiere dir auch hier die Falten. Beachte, dass beim zweiten Teil diese gespiegelt sind. Versäubere auch diese Teile außen herum. Außerdem brauchst du noch einen 40 cm langen, nahtverdeckten Reißverschluss. Verzieren könnt ihr den Rock mit Paspelband, Borte oder Zierknöpfen. Ich nähe mir zusätzlich noch ein Etikett mit ein. Nachdem alles markiert ist, fange ich an, die Falten von Teil C in Pfeilrichtung, wie auf dem Schnittmuster angegeben, mit Nadeln oder Klammern zu stecken. Ich beginne dabei in der Mitte. Dabei entsteht eine Kellerfalte. Die Falten werden zur Rockmitte gefaltet.
Wenn du alle Falten gesteckt hast, nähst du eine Hilfsnaht im Nahtzugabenbereich, zum Beispiel bei 0,5 mm, um die Falten zu fixieren. Die Teile D werden ebenfalls in Falten gelegt. Steppe sie knappkantig ab. Achte dabei darauf, dass die Falten gespiegelt gesteckt werden. Optional kannst du jetzt an den Formbund Paspelbänder annähen. Wenn du das machst, empfehle ich dir, die Paspelbänder an der Nahtzugabe zu kürzen, damit es später nicht zu dick an dieser Stelle wird. Wenn du das Paspelband selber machst, kannst du das Band gleich auf diese Länge kürzen. Ansonsten trennst du ein Stück auf und kürzt es so. Wie man Paspelband herstellt und annäht, siehst du übrigens im eingeblendeten Video. Deshalb gehe ich hier nicht weiter darauf ein. Jetzt stecke ich den vorderen Formbund rechts auf rechts an das vordere Rockteil. Dazu markiere ich mir die Mitte des Formbundes und stecke sie mir mit der Kellerfalte zusammen. Da ich hier eine Paspel mit einnähe, verwende ich einen Reißverschluss-Nähfuß. Wenn du keinen mitnähst, verwendest du einen Standardfuß. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende. Die Seite mit den Falten liegen beim Nähen oben. Dabei nähst du genau bei 1 cm Nahtzugabe. Stecke auch die hinteren Formbünde und die hinteren Rockteile rechts auf rechts zusammen. Nähe sie mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Verriegle auch hier den Nahtanfang und das Nahtende. Bügle dann die Nahtzugaben der 3 genähten Teile auseinander und dann in Richtung Formbund.
Bügle die 3 Saumblenden links auf links mittig der langen Seite entlang. Stecke sie dann rechts auf rechts unten an die Mittelteile und nähe sie mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Beim Nähen verriegelst du wieder den Nahtanfang und das Nahtende. Bügle dann die zusammengenähten Teile auseinander und dann in Richtung Saumblende. Jetzt kannst du optional ein Etikett einnähen. Wenn du Knöpfe haben willst, kannst du auch diese jetzt annähen. Ich habe hier von unten 1 cm und von oben 2 cm und von der Seite 5 cm gemessen und dann diesen Bereich in 5 Teile geteilt. Natürlich kannst du die Abstände aber so machen, wie sie dir gefallen. Beachte dabei aber oben und unten die Nahtzugaben. Etwas mehr Abstand nach oben und nach unten würden dir das Nähen später erleichtern. Zum Beispiel 1,5 nach unten und 2,5 nach oben. Dann nähe ich die Knöpfe an. Als nächstes nähe ich den nahtverdeckten Reißverschluss ein. Hier siehst du schon, wie dieser später aussieht. Öffne den Reißverschluss und drehe ihn auf die Rückseite. Wenn du die Zähne mit deinen Fingern umbiegst, entsteht eine Rille. Dort nähst du den Reißverschluss später fest. Ich habe den Reißverschluss gekürzt, dass er oben genau 1 cm lang ist, wie die Nahtzugabe. Zusätzlich habe ich die Enden mit dem Feuerzeug verödet, dass diese nicht ausfransen. Lege den Reißverschluss verkehrt herum bündig an die obere Kante auf die rechte Seite des hinteren Rockteils. Stecke den Reißverschluss fest. Achte auch darauf, dass die Falte nicht mit eingenäht wird und dass die Nahtzugaben Richtung Beleg und Richtung Saum schauen. Beim Feststecken achtest du darauf, dass du die Rille wieder aufbiegst. Nähe entlang der Rille mit dem Spezialfuß oder mit dem normalen Reißverschlussnähfuß, soweit es geht. Beim Nähen verriegelst du wieder den Nahtanfang und das Nahtende. Schließe den Reißverschluss. Schau, ob die Nahtzugaben richtig liegen und die Falte und ob alles sauber aussieht. Korrigiere das gegebenenfalls.
Stecke dir die zweite Seite des Reißverschlussbandes. Das ist die Reißverschlussrückseite. Auf das zweite Teil auf die rechte Seite bündig mit einer Stecknadel fest. Achte darauf, dass der Reißverschluss auf der gleichen Höhe ist wie auf der anderen Seite. Öffne den Reißverschluss. Befestige auch diese Seite mit Stecknadeln. Steppe wieder die Rille mit dem Nähfuß, soweit es geht. Wenn du einen Reißverschluss-Nähfuß verwendet hast, wie ich es getan habe, wirst du feststellen, dass du auf einer Seite nicht so weit nähen kannst. Das macht aber nichts. Diese Naht schließt du später. Achte auch hier wieder darauf, dass die Nahtzugaben richtig liegen und dass du die Falte nicht mit einnähst. Schließe den Reißverschluss. Jetzt werden die Seitenkanten geschlossen. Stecke dazu die Nadeln vom hinteren Rockteil unterhalb des Reißverschlusses rechts auf rechts aufeinander. Achte dabei darauf, dass der Übergang passt. Das lose Reißverschlussende legst du zur Nahtzugabe hin. Du kannst es mit Nadeln fixieren oder beim Nähen einfach heben. Schließe dann die Naht. Dabei nähst du möglichst nahe an der Reißverschlussnaht. Nähe sie mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Wenn du einen Reißverschluss-Nähfuß verwendet hast, müsstest du jetzt dieses Stück noch schließen. Wenn es an dieser Stelle noch schwer zu schließen geht, kannst du etwas von der Nahtzugabe kürzen. Bügle die hintere Naht.
Als nächstes nähst du den vorderen inneren und äußeren Formbund zusammen. Dazu steckst du dir die obere Kante rechts auf rechts zusammen und nähst sie mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Verriegle dabei den Nahtanfang und das Nahtende. Dann steckst du die hinteren Belege rechts auf rechts oben und am Reißverschluss zusammen. Nähe auch diese mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende. Schneide die Rundungen bis kurz vor die Naht ein und biege die Nahtzugaben auseinander und dann in Richtung Innenfutter. Steppe es knappkantig ab, dadurch legt sich die Naht fast wie von selbst in Richtung Innenfutter. Fasse beim Nähen immer wieder darunter und überprüfe, ob der Stoff richtig liegt. Bügle gegebenenfalls nochmal nach. Mit der Rückseite verfährst du genauso. Schneide dabei auch die Ecken ein, damit das Umdrehen später leichter fällt. Biege auch hier die Nahtzugaben auseinander und dann in Richtung Innenfutter. Steppe diese auf dem Innenfutter fest, soweit es geht.
Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende. Fasse beim Nähen immer wieder darunter und überprüfe, ob der Stoff richtig liegt. Wende die Teile auf rechts und bügle alles flach und sauber. Forme die Ecken aus. Stecke dann den Beleg aufeinander und nähe ihn auf der vorderen Seite im Nahtschatten oder oberhalb neben der Paspel zusammen, wie es dir besser gefällt. Ich nähe die Naht im Nahtschatten, das heißt, ich nähe zwischen den beiden Stofflagen. Damit das sauber aussieht, musst du ganz langsam und akkurat nähen. Wenn dir der Reißverschluss so nicht gefällt, weil es dir zu unsauber wirkt, könntest du ihn mit Haken und Ösen noch verbessern. Als nächstes steckst du die Seitennähte zusammen. Achte am Bund oben, dass dieser bündig aufeinander liegt. Auch die Übergänge sollten bündig aufeinander liegen. Bevor du die Seiten schließt, kannst du nochmal prüfen, ob der Rock passt oder ob du ihn gegebenenfalls nochmal etwas schmäler oder breiter zusammenstecken musst. Nähe die Seiten mit 2 cm Nahtzugabe zusammen. Verriegle dabei den Nahtanfang und das Nahtende. Bügle die Nahtzugaben auseinander. Am Beleg kannst du die Nahtzugaben mit ein paar Handstichen etwas versetzt befestigen, damit sie nicht nach oben herausblitzen.
Stecke den Saum fest. Die Nahtzugaben sollten dabei aufeinandertreffen. Nähe auch diesen im Nahtschatten fest. Nähe dabei wieder langsam und sauber. Alternativ könntest du auch eine Borte stattdessen draufnähen. Fertig ist der Trachtenrock Susel. Wenn dir das Video gefallen hat, gib mir doch bitte noch einen Kommentar oder ein Like und abonniere den Kanal. Oder schau doch gleich mal das Video zum Trachtenmieder an. Bis bald. Tschüss.